Hast du Lust, gemeinsam anzupacken und unserer Natur etwas Gutes zu tun? Dann mach mit beim Nature Day. Ob jung oder alt, groß oder klein, Neuling oder Profi, hier kommen wir alle zusammen. Pflanz mit uns Bäume, sammle Plastikmüll, installiere Solarpanels oder repariere deine Lieblingsdinge. Und deine Arbeitgeber holen wir mit an Bord, damit wir alle dafür frei bekommen. Du findest, das klingt zu schön, um wahr zu sein? Wir nicht. Denn mit deiner Unterstützung gibt es den Nature Day bald bundesweit. Welt retten geht nur mit dir. Melde dich auf natureday.eu.